Hab ich von Pause gesprochen? Oder, ja. Stell die Cola weg, Olaf! Haltung, Arnulf! Ran! Fußarbeit, ihr beide! Fußarbeit! Schild hoch! Olaf! Nie zögern! Nie zögern! Ach so, hab ich was von Aufhören gesagt? Hab ich was von Aufhören gesagt? Ran, Arnulf! Olaf und Arnulf kämpften gegeneinander, mitten auf dem Marktplatz. Schild hoch! Knut hetzte sie regelrecht gegeneinander auf. Und fast das halbe Dorf stand drumherum und feuerte sie an. Olaf! Fred sah das Grinsen, das sich über Knuts Gesicht zog, als er sich dem Schauplatz näherte. Wahrscheinlich hatte Knut nur auf diesen Moment gewartet. Er wusste, dass Fred Ivar erzählen würde, wie Olaf und Arnulf kämpften. Klar werde ich's ihm erzählen, aber nicht so, wie du denkst.